ohne User-ID surfen. In Google Chrome gilt die Identifikationsnummer als digitale Fußspur. Diese wird bei der Installation erstellt und regelmäßig an Google gesendet. Wer das nicht möchte, kann die Identifikationsnummer wie folgt entfernen. Schließen Sie alle Google Chrome-Fenster. Wechseln Sie im Explorer in folgenden Ordner. Öffnen Sie die Datei Local State in einem Editor, indem Sie die Datei doppelt anklicken und als Bearbeitungsprogramm den Editor auswählen. Im Bereich User Experience Metrics finden Sie die Identifikationsnummer in den Zeilen Client ID und Client ID Timestamp. Löschen Sie die Werte zwischen den Anführungszeichen. Speichern und schließen Sie die Datei. Klicken Sie mit der rechten Maustaste auf die Datei Local State und wählen den Befehl Eigenschaften. Kreuzen Sie das Feld Schreibgeschützt an und bestätigen Sie das Fenster mit OK. Starten und schließen Sie Google Chrome, damit die Datei angelegt wird. Danach öffnen Sie die Datei localstate.tmp und entfernen wie vorher beschrieben die Client-ID-Einträge. Versehen Sie auch diese Datei mit einem Schreibschutz. Google Chrome kann nun keine neue Identifikationsnummer mehr anlegen. Ab sofort surfen Sie ohne Kennnummer durchs Web.